sœurs, je vous invite à prendre place. Alléluia. Heureux d'être parmi vous. Vous êtes un peuple béni et choisi par Dieu. Et vous méritez que nous puissions vous prêcher la parole de Dieu. Ma fille, langue nous interpréter bien là que dans Lingala, c'est bon? Lingala de ça va. Attends pour la France, côté à l'ombre, mon bateau bazala ba ka France, on va yo kakate ba yete. Bison peut toujours à Lingala, c'est bon? C'est bon, comme les Lingala en français. Mais on est qu'à live. Moi, on a beau interpréter na allemand Lingala salaka, pour na beau balandaka, parce qu'on ne sait jamais. Amen. Bon, bazala ndaku, zaba pambola bino. Et vous qui êtes là, très nombreux à nous suivre dans la salle, que Dieu nous bénisse. Amen. Soyons heureux parce que nous avons été choisis par l'Éternel. Allez, c'est ma fille. On peut aller? Alléluia. Béni soit ton nom, Dieu Tout-Puissant, Maître du ciel et de la terre, Éternel Yahweh. Merci pour ce grand peuple que tu as choisi, si nombreux à nous suivre maintenant. Merci pour la salle qui est remplie de ton peuple. Merci parce que le message sera prêché pour eux, pour la délivrance, la bénédiction, le changement dans leur vie et l'accomplissement de les promesses. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer encore très fort lorsque nous ouvrons la Bible? Voilà, tu fais rapidement la Bible dans Bisso. Oh Jésus. 2 Corinthiens chapitre 1 verset 20. Wir öffnen unsere Bibel in 1. Korinther 2 bis 20. 2 Corinthiens chapitre 1 verset 20. Il est écrit: les promesses de Dieu sont oui et amen. 2. Korinther 1 bis 20. Et puis Romains chapitre 9 verset 13. Romains chapitre 9 verset 13. Römer 9, Vers 13. Romains chapitre 9 verset 13. Écrivez. Soyez vraiment connectés, partagez la prédication, Seid car ce message verbunden, va bénir quelqu'un ce soir. seid verbunden und teilt die Predigt. Romains chapitre 9 verset 13, il est écrit ceci, je le lis au nom de notre Dieu Jésus-Christ. Wir lesen im Namen Jesus Christus. J'ai aimé Jacob et j'ai haï Ésaü. Ça, c'est Dieu qui parle. Il a dit, j'ai aimé Jacob et j'ai haï Ésaü. Comme il est écrit, Dieu a aimé Jacob et il a haï Ésaü. Amen. Amen. Genèse chapitre 33. 1. Buch Mose 33. Genèse chapitre 33 verset 9. Vers 9. Genèse 33, verset 9, nous lisons au nom de Jésus. Ésaü dit: je suis dans l'abondance, mon frère. Garde ce qui est à toi. Amen. Amen. On peut acclamer très fort. Laut klatschen. Maintenant, soyez prêts à écouter la parole de Dieu. Seid bereit, das Wort Gottes zu erhören. Nous voulons ici enseigner sur l'infaillibilité des promesses de Dieu. Wir wollen über die Bilaka na nzambe ekweyaka te, esilaka te, ebebaka te, epolaka te. über die Verheißung des Herrn. Die Verheißung des Herrn geht niemals zu Ende, verdirbt nicht, verirrt sich nicht. Genau. Toli tolakisa ete bapromese ya nzambe ekokisamaka kaka. Die Verheißung des Herrn gehen immer in Erfüllung. Eke nzambe aza nzambe ya bilaka. Der Herr ist der Herr der Wunder. Pourquoi tozolobela makambo? Warum reden wir darüber? Parce que ekomaka na moment moko na vie ya mwana nzambe. Weil es kommt in einer Situation, Azotala ba réalité ya vie na ye. er sieht die Realität, ne? Azotala ba situation na ye. Er schaut auf seine Situation Abandi komituna mituna. und er fragt sich, Bien-aimé dans le Seigneur, meine lieben Geschwister im ce Herrn, que nous devenons, das, was wir werden, ne, ça dépend des promesses de Elohim. ist abhängig von der Verheißung von Elohim. Bien d'entre nous qui sommes dans cette salle,
auch für die Leute, die hier im Saal sind, c'est l'accomplissement de la promesse de Dieu. ist es wegen der Erfüllung der Verheißung des Herrn. Et ça, va me sauver la nakoza na kata sala. Es gibt Leute, die sind hier im... Il y avait un jour, Es gab einen Tag, aux aga l'église mon na kata ki siège, du warst in einer Gemeinde, na lemba, zum Beispiel in na Limba njili, oder in Jili, na ngaba, in Gaba, na kasavu, in verschiedenen kamsu Städten, na Grèce. oder in Griechenland. Ozumi tuna na okoma na Allemagne, est-ce que na okoma? Und du hast dich gefragt, komme ich Mais überhaupt nach? Zamba zaka kolobila yo. Aber Gott hat immer zu dir gesprochen. Zamba bada ko confirmer na nzela basai na nzamba. Gott hat immer durch die... Tamba bada ko bato ke to komo telebelo bien amen par la Und foi. als er gesagt hat, hast du Amen geschrieben. Mais quand tu t'asseyais seul chez toi à la Aber maison, wenn du alleine zu Hause bist, tu te posais des questions de savoir stellst du dir die Frage, est-ce que cela se réalisera. wird es sich wirklich verwirklichen? Mais voilà que ce soir tu es là pour me suivre. Aber heute Abend bist du da, um mich zu C'est pour folgen, dire que les promesses de Dieu sont infaillibles. um zu sagen, dass die Verheißung des Herrn und Les promesses de Dieu ne chouent pas, ne ratent pas. die Verheißung des Herrn gehen nicht vorbei. Que celui qui me donne un amen très fort, Kann mir jemand ein Amen geben? si que te bilaka oya nzambe musu etikani ekokisami te na bino ekokisama na kombo na Die Yesu. Wunder des Herrn, die noch nicht erfüllt sind, dass sie erfüllt werden. Nana bakopesanga amen mosu ya makasi nzambe alambisa bilaka Muss na ein bino. Amen geben. Oyo etikali ete nzambe akokisamo na vi na yo. Und alles, was übrig bleibt, soll Oyo nano esalami te nzambe akokisamo na vi na yo. das nicht auch nicht geschehen, sondern Oyo nzambe alakaki yo ekokisama na vi na yo. die versprochen hat, Bamapango na bamituka wana eya na vi na yo. dass alles kommt in dein Leben. ekomaka na moma moko diable alingaki amema biso na désespoir. Kommt zu einem Moment, wo der Teufel dich... Bien que vous devez savoir une chose. Wir müssen eines wissen. Notre vie, Unser Leben ce n'est pas seulement notre gloire, ist nicht unsere... mais c'est aussi surtout beaucoup plus la gloire de Dieu. sondern auch die Herrlichkeit des Herrn. Nzambe akotika yo te Gott will dich nicht verlassen, parce qu'il faut gloire ezokepa na ye. weil die Herrlichkeit soll zu ihm zurückgehen. Donne-moi encore un amen très bien. Gib mir noch einen Yebisa großen Amen. nzambe bino bilaka nzambe ekokisama na Sag mal, bino. die Wunder des Herrn wird sich erfüllen. nayoki oyo loba na moto mosusu bilaka Sag bilaka zu nzambe deinem ekokisama na Nachbarn, die bino. Wunder des Herrn werden sich erfüllen. Alléluia. Amen. Landanga bien naye na sisa elomonela beya grave parce que eza grave. Es ist sehr schlimm, was ich sagen will. mukanda na nzambe totangi na romain Was wir gelesen haben in Römer, ezoloba eloko moko ya pasi. es ist was Schweres, was verletzend. mutu na nzambe bible ezolobaka nzambe alingaka jacob me ayinaka esau. Die Bibel sagt, Gott liebte Jakob, aber hat Esau gehasst. nayebi te soki yo oza na problème ya modele ya bongo. Ich weiß nicht, ob du so ein Problem hast. donc jacob ti abanda kotambola ayebi ke nzambe alingaka nga te. Jakob die ganze Zeit dachte dass Gott ihn nicht liebt. bapara jacob bayebaka ke nzambe alingaka esau te. Die Eltern von Jakob wussten, dass Gott Esau nicht liebte. bible ezolobaka nzambe abi nalingaki jacob nayinaka esau. Die Bibel sagt, Gott hat gesagt, ich liebe Jakob, aber ich hasse Esau. donc esau soki abi atasambela ye mo ayebi ke soki abi nasambela moto oyo alinga nasenga wana alinga anenga te. Und auch wenn Esau gebetet hat, wusste er, auch wenn ich bete, diese Person, die ich anbete, mag mich nicht. soki babengisi ye na eglise Wenn man ihn zu der Gemeinde gebracht hat, ayebisi bato wana naoke eglise er hat zu den Leuten gesagt, ich gehe me zu der moto oza Gemeinde. na eglise wana Aber die Person, die in die Gemeinde oyo ist, oyoka bapriere na biso der unsere Gebete oyo erhört, oyoka bapriere na bino der eure Gebete erhört, nga alinga anenga te. aber er liebt mich nicht, er mag mich nicht. esau azalaki na problème osala na nzambe Esau hat ein Problem. aye na problème nayebi te so abanda osambela na vi na ye Ich wusste nicht, ob er in sein Leben gebetet hat nayebi te so abanda otanga bible oder ob die Bibel gelesen hat. nayebi te so mokolo moko ezala tombola maboko ase na nzambe. Ich weiß nicht, ob er einen Tag seine Hände so bible bike nzambe alingaka ye te. Die Bibel sagte, Gott hat ihn nicht geliebt. Alléluia. Amen. mais sengomo nana ona pokwa lelo Aber heute will ich dir bible sagen, ezoba na biso die ete Bibel sagt, biso nzambe alingaka biso. Gott liebt uns. nakasi oyo obelinga ame na makasi Ich meta dachte, du wirst einen großen chaque Amen. fois c'est dit car Dieu a tant aimé le monde Da Gott die il a Welt donné geliebt son fils hat, unique. hat er seinen einzigen Sohn toza gegeben. balingami na nkolo Wir sind die... oyo azolobelanga ame na makasi Wer kann mir einen großen na Amen pambono mpo toya molingami ya nkolo geben? Ich rede nicht weiter. yo kofuka mosambela mpo nzambe alingaka yo Du kannst dich hinten okobelela nzambe mpo nzambe alingaka yo Du kannst zu beten. okoluka nzambe mpo nzambe alingaka yo okokota na priere na yo mpo nzambe alingaka yo okopesa bofrande mpo nzambe alingaka yo okopepa mpo nzambe asepelaka na yo
Obona bamena ba cri des bon nzamba lingaka yo. Amen sagen, du kannst jubeln, weil Obo Gott dich bika na malade bon nzamba lingaka yo. Du kannst gesegnet Obo sein, weil pambola Gott ma dich bon nzamba lingaka yo. Du kannst gesegnet sein, weil Gott Obo dich liebt. bala bon nzamba lingaka yo. Du kannst heiraten, weil Gott dich Obo liebt. bonga bon nzamba lingaka Du yo. kannst gut werden, weil Gott dich liebt. Lokola nzamba lingaka yo. Und da, weil Gott dich Ba liebt. promesse nzambe za pona yo. Die Verheißung des Herrn Lokola ist für nzamba lingaka dich. yo. Und weil Gott dich Obo liebt, senga ba promesse nzambe ekita. du kannst fragen und die Obo Verheißung senga ba von Gott. promesse nzambe Du ekokisa. kannst fragen und alles Bon nzambe ka lingaka yo. weil Gott dich So liebt. lomelinga ameni so makasi. Sagen wir, Ena biso secret boya bato nzamba linga. ich will dir ein Geheimnis geben. Yebe tikane biso nzamba lingaka yo. Ein Mukolo monga koti na terre. Eines Tages war ich in einem Zug. Ndeko monga zo ebisa ngai. Mein Nachbar sagte zu mir, er Abitango okota wana. hat gesagt, wenn du reingehst, Omoni alma wana otonga yo. du siehst ein Deutscher, Otonga biso ba noir. er redet über uns Schwarze. Abia linga ba noir te. Er sagt, er mag uns Schwarze. Na bi gloire so me Er panza. sagt Herrlichkeit an Gott. Po mutu alobi ka linga ba noir Weil te. die Person, die sagt, die Terre eza ye te. der Zug gehört ihm nicht. Mokili eza ye Die te. Welt gehört ihm nicht. Pema na bomo eza Und ye die te. Akte des Lebens Ebi na gehört ihm. milobeli. Und ich habe zu mir Aka gesagt, so ba linganga linganga. auch wenn er mich nicht Olingo nengo change lo mote. wird die Liebe nichts Aka ändern. futela nga trente. Er wird mir mein La Zug futi nicht tre na zahlen. mbongo na nga Ich moko. habe den Zug mit Walobeli nga Reiniger amenga gesagt. pamboli yo makasi. Die Person, die Soko hat tiani gesagt, yo kaki amenga pamboli yo. ich sage dir Ena mona Amen. 1000 personnes batemba bi Ich will, alleluia. dass der Halleluja sagt. Teme solo biso amenga pamboli yo su makasi. Wenn du Amen sagst, dann geht Teme es bolingo nicht. bata bokile change vi na yo te. Dass die Liebe der Bolingo bata Menschen bokile change vi na nga te. dass die Liebe des Me Menschen twana mutu mo alinga aber biso. wir haben jemanden, der uns Bi geliebt akufi hat. ne kulus pwete Und biso der do solo gestorben mena ist für seko. uns, damit wir das Pesa nga Leben melo haben. ningisi makolo zanga Wir pambola wollen yo. Amen im Namen des Christus. Halleluja. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Alinga biso. Er hat uns geliebt, er liebt uns. Halleluja. Amen. Esau, papa. Esau. Bible bige nzamba lingaki ete. Die Bibel sagte, Gott hat ihn nicht geliebt. Landanga bene na sisawa. Verfolge mich. Ma passer. Nataki sko muto nzamba linga ete. Und jetzt ich rede über jemanden, den Gott nicht geliebt hat. Jakobo nzamba lingaki. Jakob hat Gott geliebt. Gott hat Ake Jakob asui geliebt. bilo ebele. Er hat vieles bekommen. Jakob apambo mi makasi. Jakob war sehr Te gesegnet. tiete mutu mo nzamba linga koza opambola ba makasi na Wenn moko. Gott dich liebt, dann bist du sehr gesegnet. Naoloba na mutu mo eza no trop tard te na yaki mpo na yo. Es ist nicht zu spät. Ich bin Maloba oyo elaka nzoto na vi na Das yo. ist Worte, Opambola ba makasi na moko. Sei gesegnet in diesem Je Land. prophétise maintenant. Ich prophezeie für Lokola dich. un général ya armée ya Der nzambe. General, der Soko wana Armee mokanda Gottes. tozwa mokanda. Mosala ete bozwa mosala bien. Nzambe afungolo mboka libana na kombo na Yesu. Nzambe afungolo baporta babenediction multiple. Pesa na mena makasi nzambe asali obola. Der soll guten Abend geben. Alléluia. Amen. Muto nzambe alingaki Jacob, nzambe apamboli makasi. Gott hat Jakob geliebt und Gott hat ihn auch dementsprechend sehr gesegnet. Bayokuta na Esau. Sie haben sich getroffen mit Esau. Mutu na nzambe ete nzambe asala yo na ngolo. Topambwa masu makasi. Dass wir nochmal gesegnet Eke werden. tokuta na su moko mosusu. Lass uns nochmal Kwa mse treffen. mopambwa mi bokuta ne sara bien. Wenn ihr gesegnet seid und euch trifft, dann ist es sehr, sehr gut. Alléluia. Amen. Nakutana mwana nga bobo manoka na gari ya midi. Ich habe mich mit jemandem getroffen in einem Tanto Flughafen. yambali boye nasambeli pone. Aisika papa nazo ya pesa nga 1 minute. Er hat gesagt, ich komme, gib mir eine Akusaka Minute. kena akena mira sololi na mi. Er ist zurückgegangen und hat Wewe wieder, to sala. er ist zum Geldautomaten gegangen, Mwaba yewe bini. Euros in den Baba rausgekommen pesinga. und hat mir Geld gegeben. Afukami na gari midi ya miso bato ba fan ne bazo zela bazo. Er hat sich vor allen Leuten am Hauptbahnhof Na hingekriegt. se rappele moloko moko. Und ich habe mich an eine Tanto Sache na erinnert. mote ya bango. Als ich ihnen gepredigt Na habe, ndio sababu jour zamba okosaka promesse na bina biso. ich habe gesagt, dass Bakuta na bagardi midi na wir werden uns in Bahnhöfe treffen, etc. Nzamba kokisibila Ich habe kana gesagt, ye. oh Gott hat sein Wazolanda nzamba kokisabila kana vina dass yo. Gott dann Tala un jour okutana na nga na kata pamboli pamboli. eines Tages mit mir Un treffen. jour tokutana na avion touti États-Unis biso nyonso. Eines Tages, dass wir uns einmal treffen in den USA. Alléluia. Amen. Oyebi eza na baavion mosusu esalaka okutana. Es gibt Bauti France, bauti Belgique. manche Flughafen, man trifft sich in Okutani. Belgien. Alléluia. Amen, amen. Amen. Dernièrement na utai Paris na kutana mwana mobo ya uti Dubai. Letztes Mal war ich in Paris, war eine Frau, sie kam von Dubai. C'est une église.
eine Schwester der Gemeinde. Papa, Als sie mich gesehen hat, hat sie gesagt, Vater. Ich habe gesagt, was machst du? Sie sagt, ich komme von Dubai. Ich habe gesagt, ich komme von Paris. Wir haben uns getroffen. Dass wir uns alle treffen. Dass wir uns nicht in Amen, 10 fois. Amen. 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 Yasuka. Amen. Alléluia. Amen. Gloire. Amen. Un jour, tu as l'opé dans l'eau là. Das ist mein Himmel. Gott wird dafür sorgen, dass du den Himmel nicht verpasst. Alléluia. Amen. Es gibt manche Leute, die treffen sich im Gefängnis. Man hat ihn gefangen genommen. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Lass uns nicht so treffen. Lass uns nicht so treffen. Lass uns in der Herrlichkeit treffen. In der Freude. Jakob hat sich mit Esau getroffen. Folge mir sehr gut. Da war meine Kuriosität. Als Jakob gesehen hat, dass Esau davon ist, hat er Angst bekommen. Er hat die Sachen vorbereitet, die er Esau jetzt hatte. Ihr wisst, die hat sich vor sehr, sehr langer Zeit gestritten. Und manche Leute, wenn sie sich nicht treffen, vergessen sie es. Er hat 200 Ziege vorbereitet. Und 20 Ziege, um seinen Bruder zu geben. Und 200 Schafe. Und noch 20 andere Tiere. 30 Tiere. Lämme. Und ihre Lämme. Halleluja. Ja. 40 und 40 Tiere. 10 andere Tiere. 20 andere Tiere. Halleluja. Und 10 weitere Tiere. 20 Esel und die 10 andere Tiere. Es ist so, als wenn jemand die richtig teure Autos gegeben hat, um Esau zu beruhigen. Halleluja. Amen. Alles, was ich gesagt habe, ist sehr... Also 200 Schafe, 200 Ziegen, 200 Kühe hat er Esau gegeben. Er ist gegangen um Esau zu geben. Esau hat sich gefragt, was ist das? Was ist das? Jakob hat gesagt, nein, ich will es dir geben. Warum willst du es mir geben? Damit ich deine Wut noch runterbringe von vorhin. Esau hat zu Jakob gesagt, ich brauche das nicht. Wie ich bin ich gesegnet. Ich habe bekommen. Ich habe viele Sachen bekommen. Damit jemand so diese Sachen ablehnt, heißt es, er war sehr gesegnet. Man kann es vergleichen mit 20 Autos und 10 Jeeps. Jemand gibt dir 20 Jeeps. Er hat gesagt, ich habe sie schon. Ich habe schon viele. Das bedeutet noch mehr. Das bedeutet, es ist noch mehr als ich will jemanden segnen. Als Diener Gottes, der mit uns gewandert ist. Wir haben eine Geschichte mit ihm, dass der Herr dich dass du viel bekommst, dass du gesegnet wirst mit sehr viel, dass du sehr viele Autos bekommst, dass du gesegnet wirst mit Häusern. Esau hat es abgelehnt. Jakob hat gesagt, nimm. Esau hat gesagt, ich nehme es nicht. Weil ich vieles habe. Esau hatte davon viel. Sehr, sehr viel. Er hat gesagt, ich will es nicht haben. Wenn eine Person, die Gott nicht liebt, Gott hat ihn gehasst. Und diese ganze Sachen bekommen hat. Wenn er diese Sachen bekommen hat, jetzt die Gott liebt.
Und er weiß, dass Gott ihn nicht liebt. Aber du und ich, wir wissen, dass Gott uns liebt. Wir geben uns Gott hin. Wir opfern uns für den Herrn. Ich glaube, Esau brauchte nicht mal zu beten, weil er wusste, dass Gott ihn nicht liebt. Gott hat selbst gesagt, ich mag ihn nicht. Aber Gott hat zu uns gesagt, Gott hat uns liebt. Wenn Gott uns wirklich liebt. Halleluja. Amen. Und wir sind nicht gesegnet. Wie kann es sein, dass Esau gesegnet worden ist? Jemand, den Gott gehasst hat, er wurde gesegnet. Das bedeutet, wir müssen auch gesegnet werden. Die Verheißung des Herrn, wenn Esau gesegnet wurde, ist es deswegen, wegen die Wunder, die Abraham gesegnet hat. Gott schaut auf Esau. Er sagt, ich mag dich nicht. Aber die Verheißung, die ich Abraham gegeben habe, so wegen der Verheißung von Abraham, werde ich dich segnen. Halleluja. Amen. Die Bibel sagt uns, die Verheißung des Herrn sind Ja und Amen. Auch wenn er mich nicht mag. Auch die Verheißung, die Jesus gegeben hat. Wegen Jesus. Abraham hat ihm ein Kind gegeben. Aber Jesus hat sich selbst gegeben. Wegen Christus will Gott dich segnen. Wegen Christus wird die Verheißung in dein Leben erfüllen. Die Bibel sagt so, ich mag Esau nicht. Ich liebe Jakob. Aber wegen der Verheißung von Abraham wurde Esau gesegnet. Jetzt ich und ich. Wegen der Verheißung, die Gott Christus gegeben hat. Muss Gott uns und die Verheißung, die gesagt hat. 1000 werden vor dir sein. Und ich verheiße. Nichts kann nicht vor dir stehen. Auch Gewitter, auch die Arbeit. Keiner soll vor dir stehen und ich wenn sogar Esau, den Gott nicht geliebt hat, gesegnet worden ist. Was ist da mit mir und dir? Steh auf damit. Sage zu Gott. Esau, den der auf dieser Erde gewandert ist. Er wurde gesegnet. Er hat mich nicht geliebt. Dass die Verheißung des Herrn sich erfüllt. Auch wenn du keine Kinder bekommst. In der Bibel steht geschrieben, die Verheißung des Herrn sind Ja und Amen. Er hat gesagt, dass in Israel wird keine sterilen Frau. Ich sage in diesem Abend, da wo ich bin, egal welche Millionen die dich komplizieren, und auch wenn sie die Eierstöcke schneiden, ich sage General, en tant que serviteur choisi par Elohim par sa grâce et son amour, je proclame une année de fécondité dans ta vie. Ma bota ne fungwama. Yom tozola nanga. Yom tuba pimela ki mukanda. Ma rejeté déjà dans 5 à 10 fois. Na kelme le kwa musena sa. Nazo sakola ba benga yo. Ba peso mukanda. A cause ya bilakana nza. Yom tu santé beba. Balogoza na cancer. Ofona kozela liwa. Balogoza na sida. Balogoza na maladie somoro pakala. Je me tiens sur mon trône de reine. Je proclame une guérison miracle. La miracle na nesko sali. Ezala na mbet hôpital. Ezala na ndako sko sali. Na chambre ska bakambela kayo wana. Miracle na yo. Yo mutozo na nganga. Akabasi babwakisa yo. Libano kufa. Mobana sunolo na bana. Na miracle salama. Yo mutozo na nganga. Kote za na zero.
Okomi na niveau ya moins rouge. Banyongwe pai. Miracle sama na poka. Yo mutozo na nanga. Okona kolela lela. Ozotangisa ma ya misu. Lelo na sakoni kolona yo. Eke minakana sa. Samba bimisa mbongo na munoko wa mbisi. Samba bimisa mbongo na munoko wa mbisi. Abimisela o miracle ya mbongo na kombo na Yesu. Na sakoli lukola ndeko mazona na suko. Oleli mingi. Olela na yo sili. Zambe na pambuso na misu. Zambe ya musanya zambe. Apambusoma ya misu. Zamba mona kana yo. Zamba tala likamuna yo. Zambe asale na obola. Zamba kanisa yo. Zambe apase jambo na salobola. Afungola makambo etelema na vina yo. Zamba selo mikamo na pokwa lelo. Dans le nom puissant de Jésus. Soki muto zamba ina. Apamwa na kana vi. Como kwa na nige yo na ngai. Kanga zambe lokola Jacob. Yemse zambe pambola ngai. Kanga zambe la prière. Simba esiko zali. Yemsala me pambola na mwana. Pambola na mukanda. Pambola na musala. Pambola na mbongo. Tobando zambe la tozobeta mapoko. Hallelujah. Prie. Prie. Ozo sambe ozo beta maboko. Oeza nzamba mona yo. Zamba salobola. Zamba kanisa yo. Zamba pambola yo. Ekozola nanga sambela. Na yebi problème na yo te. Soki muto nzambe kuta yina. Zamba pambola ki. Boni yo te nanga. Salananga Simba koti mananga Nakobila yo Olo Atamika katano Seje la mote mananga Manamona Ukane yo Sambela, Zamba Salobola, Zamba Set Chandelia Monayo, Matana Piena yo, Matana Sus. Où sont tes promesses? Beta mamo bitata. Wapi bilakana yo. Beta mamo suben zambe tata. Wapi bilakana yo. Obado sambela. Sega bilakana zambe koksama. Je ne perdre pas patience. Otema ezana molenyo. Onaye bizambe akola. Kayo pesangai na boma na motema ataye umeni yango suka koko kisama. Je ne perdrai pas patience motema ezana molendeo ona yebitame na lola osa motote poyo kosanga Zamba moto de poeta kosa yo. Yemsa zambo kosa kate. Zambo kosa kate. Owanga na kala yote. Ozo sawe ozo besa na moto kama. Wana moto te poyo wangala.
Mwana moto te moyo wangana Uza moto te moyo kosama Mwana moto te moyo wangana Beta maboko lobana ngalo banzambe tata. Bakasko le beta maboko banzambe alola. Beta maboko lo banzambe nzambe na ngai. Esprit nyonso. Oya molili. Oya za kuampeshe. Ba promesse na yo. Eko kisama. Na bombo ya ngai. Elekio nzambe. Eza na nguya te koleka yo. Beta maboko batata. Tata. Elongwa. Liboso na ngai. Blocage nyonso. Akutuma nyonso. Démonios. Weza kuampeshe. Accomplissement. Ya promesse na yo. Na bombo ya ngai. Honoreux. Ozo sambe lo zombe kama bombo kasi. Sambe la bombo. Beta la bombo. Sambe la. Esprit nyonso weza kuampeshe. Accomplissement. Promesse na zambra dilo. Beta mabongo sur banzambe tata. Na beleli moto na yo. Etumba matiti ya molili. O bazipa ngai. Wende na mona na kabe. Moto na yo. Ezikisa. Bilamba molili. O balakisa ngai. Wende bilaka na yo. Emo na kangai te. Moto na yo. Etumba sorcellerie. Ya famia papa na ngai. Ya famia mama na ngai. Moto na yo. Etumba. Esprit nyonso. Ya malédiction. Weza kuampeshe ngai. Honoreux. Sambe lo zobeka maboko makasi. Lelo, ezolimwa. Lelo, bilamba nyonso ezosika. Lelo, nyonso ezokwea. Ich spreche zu meinem Bruder. Pendant qu'on est en train de prier, Während des Gebetes j'entends une voix claire et nette. höre ich eine sehr klare Stimme. Der Geist Gottes sagt mir, dass ich zu dir sagen will, ich bin gekommen für dich. Diese Sache, die dich stört,
dass es zum Weinen bringt. Gott will das erfüllen. Er will es in Erfüllung bringen. Komme und knie dich hin, damit wir für dich beten. Es gibt eine Sache, über die du lange weißt. Du siehst den Herrn. Wenn Gott die Person segnet dans le nom puissant de Jésus. Comme on a ensemble. Et ça, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Es gibt jemanden, der uns gerade verfolgt. Du weinst wegen der Geburt für deine Familie. Das Geist Gottes sagt mir, ich soll dir sagen. Ja, es gibt in einer Zeit, du hast einen Fehler gemacht. Und es war wie ein Urteil über dich. Immer wenn du weinst wegen der Geburt, Familie, zeigt dir der Teufel diese Sache. Der Geist Gottes sagt, dass Gott dich schon vergeben hat. Schau nicht nur auf diese Sache. In der Bibel steht geschrieben, in Israel wird es keine fruchtbare Frau geben. In diesem Jahr Gott wird dir eine Frucht im nächsten Jahr, in dieser Epoche, wie der Herr spricht, wirst ein Kind in den Händen tragen. Es gibt eine Person, die uns gerade verfolgt. Du hast ein Problem mit Schulden. Die Problem der Schulden stört dich. Er stört dich wirklich sehr. Der Geist Gottes sagt mir, er öffnet dir die Tür des Segens. Alle im Saal, erhebt eure Hände, damit ich für euch beten kann. Père éternel, Herr, wir haben uns alle versammelt in deinem Namen. Nicht wegen Jean-Claude Dingamba, auch nicht wegen dem Namen Gustav. Wir haben uns versammelt wegen deinem Namen. Wenn die Person, die du gehasst hast, und du hast ihn trotzdem gesegnet, und er hatte sehr viele Sachen. Er hat sogar Sachen abgelehnt. Herr, Vater. Und was ist mit uns? Für die Leute, die uns für die Leute, die du deinen einzigen Sohn gebracht hast, damit er für uns stirbt. Wisch unsere Tränen weg. Wir haben zu viel geweint. Die Heiden freuen sich. Die fragen uns, wo ist euer Herr? Die Zeit ist gekommen. Damit du diese Differenz zeigst, diesen Unterschied zeigst. Wenn du diesen Unterschied zeigst, wie kannst du uns in der Gemeinde folgen? Herr, ich öffne die Türen der Gemeinde, die der Feind geschlossen hat. Ich öffne die Türen, damit die Leute reinkommen. Millionen von Menschen. Damit sich die Gemeinde füllt wie in alten Zeiten. Die Herrlichkeit des zweiten Hauses wird größer sein als die Herrlichkeit des ersten Hauses. Im Namen Jesus Christus. In dieser Gemeinde soll es keinen Armen geben. Wische die Tränen der Leuten weg. Herr, allmächtiger, mach ein Wunder, dass ich die Verheißung, damit die Leute über dich sprechen. Im Namen Jesus Christus. Die Kranken sollen gesund werden, dass sich Wunder geschehen, dass die Tote auferstehen, dass Blinde wieder sehen können. Im Namen Jesus Christus. Alle Krankheiten vom HIV soll weggehen. Leberzirrhose soll gehen. Alle Komplikationen im Körper soll gehen. Das Krankheiten weggehen. Alzheimer soll weggehen. Damit wir
Wunder, Miracle. der Wunder, Miracle. Wunder, Miracle. Wunder, Miracle. Wunder. Et ça la maman kola lelo. Soll sich Na bomu ya libosa na yo. in unsere Familien. Oh basola na na bazao. Alle, die wir Na ba o folgen bazana banda. und alle, die zu Au Hause nom sind. puissant de Im Jésus Namen Christ. Jesus Christus. Ne to sambe bongo. So beten wir. Ils sont sauvés 3 fois. Amen, amen, Wir amen. alle sagen dreimal Amen, Amen, Amen. To beti maboko Wir le klatschen to für na den ba kili de Jean pour la Wir klatschen für den Herrn und jubeln im Namen Jesus Christus. Alléluia. Amen. Merci, Pasteur Jean-Claude. Danke, Pastor Jean-Claude Dinganger L'église Mombali, 7 chandeliers. und die Gemeinde, die 7 goldenen Leuchter Merci na baunion sola na bo bavena simakuna. und alle Leute, die hinten sind. Traite nzamba pambola biso. Möge der Herr uns segnen. Lobi. Morgen Kende koyebisa mwana nyonso ya minute atikalaki na ndako. sagt jede Person in München, die zu Hause geblieben ist. Place ya kutya bato ezanga. Hier gibt es den Platz, um Leute zu tokoza na bringen. moma makasi ya prédication. Wir werden starke Momente in Service der makasi ya Predigt onction. haben. Sehr viele Services. Guérison na prophétie. Prophezeiung und Genesung Mpona werden lokumu na sein. nzambe. Für die Herrlichkeit des Herrn. Na kombo na Yesu Kristo. Im Namen Jesus Christus. Nasi bokomprendre biso ezali bino nde bopesi biso mayele wana bobike na poto bato bautaka misala baza fatike toteyaka mikuse tomaka mikuse yango tosala efoke tozala libaku te. Ihr sagt immer, oh Leute, hier in Europa kommen von der Arbeit, deswegen habe ich die Predigt klein gehalten. soko etikali na posa rendez-vous lobi nzambe apangola Wenn biso. du mehr hörst, morgen ein Rendezvous. Die Taschen für den Herrn. Alléluia. Amen. nalingi mutu nyonso tosala eloko mona bao baolanda ngai na bao baza sur place. Ich will, dass simbo wir alle fanda sagen, ata 50 € to 20 €. nalingi totikela paster mokumba te ya mopaya kofuta bahotel kolesa ngai tout ça. Halte deine Opfergabe. ocho ofrande wana na kati ya panie diese Opfer. simba 50 €, 20 €, 100. eza mpona kosoutenir Halte l'église. deine Opfergabe. ngai opuisaka na bondeli mpo na yo opesaka mbongo na maboko te tya mbongo na kati ya panie ya église. Alléluia. Traite nzambe aselo miracle moko kamwa yango semaine o kaka ndenge tozosisa wana nde tokobanda mosusu wana ata tokoma samedi wana yo ofotatola nzambe simba ofrande na yo opusani yango na pamboli yo simba ofrande na lobi so oza nango mpe plus osali yango mpona lokumu ya nzambe so oza nango mpe moins eza problème te osali yango mpona lokumu ya nzambe tosali mwa rapide s'il vous plaît oyebi kosalela nzambe na bofrande ezalaka malamu mingi nzambe ozanga te kopambola biso wasimbi ofrande na ye apuse na banja kopambola bato nzambe apambola yo nzambe asala ngolo mafi nzambe asala ngolo mon fils nzambe asunga okende liboso mboko ekoma mabele na yo epesamelo na kombo na Yesu Kristo napamboli bana ya mike napamboli bamikolo napamboli baopesa ofrande napamboli bamama oyo nyonso bazoleka napamboli bapapa napamboli bilenge dans le nom puissant de Jésus Christ na mboko oyo bozanga te bokoma lokola baoyo bazobonga na mboko oyo bazosomba baimmeuble bazosomba mapango na mboko oyo ezala mabele epesameli bino ndenge ekomami ete tout lieu où foulera la plante de vos pieds vous sera donné en héritage tiete mabele epesamela bino olamu na nzambe ekokisama nzambe asala faveur osimbi ofrande ozopusa ndenge baninga bapusani osimbi ata 10 € ata 20 ata 5 € opusani nzambe asala ngolo apambola yo apamosoma ya miso dans le nom puissant de Jésus-Christ yo mpe pusana tozokonti opusana dans le nom de Jésus-Christ nzambe apambola yo na kombo na Yesu kopesaka mbongo na maboko te yo pusanaka ngana tya mbongo na kati ya panier dans le nom de Jésus-Christ nzambe apambola yo afungola makambo na kombo na Yesu Kristo tozokontinue opesa tete nzambe apambola asoutenir yo akanisa yo dans le nom de Jésus-Christ na lisusu pusana nzambe amona yo nzambe asala bolamu na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli. Merci. Nzambe apambola nayebi kaka eza na bongo nzambe apambola wi olekisa mokana na karte opusani o meme ngai mbongo mpe opesaka na maboko te l'église na meme epai nanga meme papa ndenge osimba mbongo na maboko te donc soki oza nango na karte oleka nini ya karte eza wana yo mpe mtokolanda biso en direct banimero je pense eza affiché okolekisa ngo kaka na karte mbala Wenn was moko überwältigt nzambe ist, dass apambola du mit der biso Karten kommst. na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Tozo ba pasteur na biso Jean-Claude Nganga ya 17 chandelier na maboko na bakri de joie. Alléluia. Amen. Dieu est merveilleux. Gott ist gut. Pasteur Gustav. Pastor Dieu Gustav, bénisse mon frère. möge der Herr dich segnen. Vraiment,
Pasteur a tout dit, mais personne n'a eu la directive. Pastor hat mir gesagt, du hast mir keine Anweisung gegeben. Gott wusste, warum Thème de l'année, das Thema des Jahres l'accomplissement. ist die Les Erfüllung. promesses de Dieu. Der Donc, ça veut dire Verheißung. que été, Wir haben mais nicht ça, viel message de gesprochen, l'année. aber alles hat Cela sich veut dire verbunden. que Das ça, donc, bedeutet, qui est pour nous. dass Gott uns hier gesendet hat, Pour que ça s'ouvre, dans notre chose. um einen Le Zusatz zu message, geben. et qui nous le lègue beaucoup. Und die Ne Predigt peut pas zu dire geben. pour nous, que Wie wir gesagt comment haben, se fait dire par Israël, par Israélite, hier auf dieser dans Welt, le Souni. die Israeliten im Fleisch, Jamais, parce que rapport. sie sind niemals Dans immer Togo, im par Disneyland. docteur, par Dort sind die médecin, Doktoren, par grande société, c'est là-bas. Mais puis, si vous n'êtes pas Israélite, dans mon livre. Aber wie sie Comment Israeliten est-ce que tu pas réussi? Puis, sur mon livre, tu réussis. Wie kann es sein, dass die Israeliten im Fleisch erfolgreich sind, aber wir Israeliten im Geiste nicht? Année oyo. Dieses Jahr Et ça, année moi, elle n'est pas bonne. ist ein Tu peux te Jahr dire, des je m'en Segens. vais cacher ma Wir cache. klatschen für den Herrn eines Christus. Gédéon Shekina, mes fils, nous n'avons pas pour la pour les cas. Gedeon Shekinah möge der Herr Vraiment, donc, ça segnen, finit au centime. dass der Herr euch zum So, tu peux 100-fachen vous zurück. attendre au Bana, au Bana, il y a un mois, au Bana, le 13. Oh là là. Vraiment. Nous n'avons pas pour la bino. Möge der Herr euch segnen. Tout est le bateau comme une souka. Wir stehen noch Les am vies Ende. na boy koloba. On va y aller mal interprété. Mais puis surtout hier awa. Parce que Marie a choisi une bonne part qui ne lui sera jamais ôtée. Nous n'avons pas pour la mission vraiment. Möge der Herr uns Pour segnen. les capets, tu as mis zui, bateau sur basio à monter. Tout élément pour te clôturer. Journal de l'autre zone, puis lobby, bengandeko, signaler le bateau makabakito bezali, yaka. Télément te clôturer. Wir stehen auf, um zu beenden. Grand Dieu, tu es notre Père, celui qui nous aime. Seigneur, merci pour ce moment merveilleux que nous avons passé. Seigneur, toi, Seigneur, il y a dans ton calendrier, tu savais. Et tu nous as envoyé ton serviteur. Seigneur, merci que cette parole soit gravée dans nos cœurs et que les portes soient ouvertes et que l'accomplissement des promesses de tout un chacun de nous soit accompli. À qui est réservé ce qui est de plus précieux en Israël? Ce n'est pas à toi et à la maison, Seigneur Dieu Papa, de ton Père. Seigneur Dieu Papa, tu es toujours derrière ta parole pour l'accomplir. Accomplis, Seigneur, ta parole, tes promesses dans nos vies. Pour tout ce que tu as promis pour cette église, que cette année soit accomplie. Papa, merci. Bénis, Seigneur, ton serviteur que tu as utilisé pour sa main. Seigneur, à tout moment qu'il se mettra debout, qu'il parlera de ta part, les signes, les prodiges, les conversions. Papa, Seigneur, la délivrance, que les chaînes tombent et que tu sois toujours avec lui. Papa, merci pour cette journée. Rentre avec nous dans ta paix. Et Seigneur, demain, nous serons encore aussi pour te bénir. Nous te disons merci au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse.